Drei Gang drin wie der Donnersteher, gell? Mann, hier geht nix mehr. Schau do aus. Ja, grüß Gott. Da is Sniper irgendwo. Oh ja, ha. Ein Profiverteidiger. Da is rum, ja. Scheiße. Kumpel, jetzt reicht's. Der Herr Sniper. Der da oben. Ja gut, ausgesnipert. Pass auf, ein Tank. Ich kannt ja eigentlich nur mei Auto nochtanken, gell? Mann, ich schot nix. Ja, Kanister, geh mal mit. I don't mean to question your saintly methods, but the angel calls for our holy work to go on. Herr Kanister, ab damit. Wir haben's ja. Eigentlich wollt ich ja da oben, gell? Irgendwo. Spread your wings, pretty lady. Was haben wir da drüben? Sandsieb, also, da waren wir schon. Ach, da hinten is er. Der Ausguck. Ich weiß nicht, waren wir da schon? Schrottteile. Warte mal. Da waren wir noch nicht. Oh. Da waren schon ein paar vor mir da. Ein Schrottteile-Laster, schön. Hat er Glück gehabt. Wer? Da geht oben. Möcht aber erst mehr Vieh. Ja, und? Keine Gegner? Nummer 2. Pass auf, den nemm ich mal mit. Schau mal die Rotz an, wie die rumspringt. E Wüstenspringrotz. Mal wetten. Ja, so mal, ha, wart der auf mich. Möcht der von mir erlöst werden. Pass auf, Tank voll. Ab damit. Ah, beehrte vierte Schrottteil. Haben wir das auch noch? Zufälligerweise. Pass auf, abwärts, aufwärts. Da muss ich kurz einmal meine Blicke schweifen lassen. Vielleicht find ich noch was. Spellfire Flatland. Cheats Festung, ja, die kennen wir schon. Öltransferlager. Ja, da is auch eins. Da is der Sniper. Zu dem komm ich gleich. Ja, und da, die weite Wüste, oder was? Mehr haben wir nimmer. Ölpumpenlager. Ein Vogelscheuchen. Ja, gut. Ja, wir kommen zurück. Jetzt. Was sagt denn wer außen rum? Schön, ihr wieder. Ja, ich seh schon, der wart auf mich. Eindeutig. Ja, sie is auch noch da. Oh. Ganze Ratzenfamilie. Ja, und die Schrottteile haben wir nicht, oder was? Scheiß drauf. Unbedingt brauchst du das nicht. Ah, da is. Was covered in water and salt. Believe it if you will. Chum Bucket, nicht enger. Schnauze halten. Ja, wie schaut denn aus? Wo is er denn? Mag ich nimmer. Eine Kolonnenroute, oh. Aber mir fehlt ein Donnerstecher. As you wish. But hurry back. Schnauze. This place is prime pickings for raiders. Komm gleich wieder. Scavengers, murderers. Ja, wo ist der Sniper? Wahrscheinlich irgendwo da herum, oder? Seht ihr, da ist er. Au. Guter Mann. Ab damit. Freiflug. Ja, da hat er gehaust, gell? Is a Wüstling. Was hammer dann da? Schrottteile. Ja, Vogelscheichen. Ich weiß net, nimm ich die mit? Wobei. Dann fahre mer halt emol. Da ware mer schon. Ach, da hinten. Ja gut, nimm's mit. Es liegt a bissel auf'm Weg, gell? Ah, da is er schon, der Hund. These tires are unprotected. Moment. Außer mit der Tür. Jawohl. Okay, Buam. Planänderung. They won't see me coming in this. Jetzt muss ich erst mal zum Jeet oder so. Right away. Meine Schrottteile abliefern. Ah, da is er. Ja gut, das is net weit. Aber das Gute is, ich krieg Schrottteile. Wo ich grad über den Berg uffig renn. Shit, Baby, ich bin zurück. Und ich glaub, bei dem krieg ich wieder Munition, oder? We got a lot of cool things. They say you are on your way to becoming a wasteland legend. Moment. Jetzt kann ich doch wieder irgendwas ausbauen. Beziehungsweise verbessern. Ein gigantischer V6. Riesiger V6, den hab ich aktuell, gell? Nimm da her. Black Mouse, also. Muss ich freischalten. Jawohl, so wird er noch besser. Die Höllenmaschine. Ah, eat our dust! Da drinnen, sieh doch, ha. Geht das? Den nehmen wir mit. Und dann fahren wir zum Öltransferlager. Oder besser gesagt, Ölpumpenlager. Ja, sag mal, Buam, was treibt das da? Aha, der Herr Sniper. Aber dem geht's gleich. Ja, Freunde, das bringt ja nix, ey. Klopf, klopf, ich bin's. Ja, do schau her, Schrottteile. Geil. Das heißt, ich muss gleich wieder zu Cheeto, ich möcht net do. Blöd oder was? Ja, Ladies, Feuer frei. Oh. Ein Ölbrunnenteil. Ganz gut. Das schot bestimmt net. Do drüben. Ja, springe brauch ich net, weil ich net umkomm. Pass auf, ein Symbol. Ja, Knüppel drüber. Muni brauch ich gar net. Nummer 2 und Nummer 3. Moment, mal süffeln. So, jetzt mal zeige. Cockroach looking for a co-op set. Come over here and fight like a man! Wer beklagt sich da? You dare come and fight me? Hat jemand Probleme? Come and die now! Ach, hier da drin. Wer meckert, wird verdroschen. Da noch Strich und Faden. Ja, so klappt das, ha? Der War Crier. Der trommelt um sein Leben. Verständlicherweise. Pass auf, da is e Tür. Deckung. Ja, was haben wir denn da noch? Und natürlich das Ölpumpenteil. Das zweite Symbol. Wo geht denn da hin? Ja, da is. Das zweite von zwei, jawohl. Das heißt, jetzt kann ich dann en Ölbrunnen bauen. Bei Cheat. Geh weiter. Warum denn nicht, Affe? Also, mir klappt das. Geht das. Das Mäckchen is nicht die sportlichste, gell? Jetzt fehlt mir grad noch die Ölpumpen. Ich frag mal ihn, der kennt sich aus. Das is gut. Du, so bist du nicht. War doch beschäftigt, Mann. Ja, und? Was hat das bewirkt? Ah, da is Ölpumpen. Ja, schaut mal, das Schema gescheit. Du erinnert. Ja, das war's mit dem hohlen Hügel.